Am 14. Mai 1998 starb Old Blue Eyes, der größte Entertainer des letzten, des 20. Jahrhunderts, mit der Welt ausgesöhnt. Er war eine exzeptionelle Persönlichkeit, hatte eine der spannendsten Biografien des letzten Jahrhunderts vielleicht sogar. Er konnte mit Fug und Recht sagen, es war mir egal, was die Leute über mich dachten. Ich war ein guter Freund, ich war ein erbitterter Feind, aber ich war glücklich. Und ich tat immer alles so, wie ich es wollte. Ich ging immer meinen Weg. And now the end is near And so I face the final curtain My friend, I'll say it clear I'll state my case Of which I'm certain I've lived A life that's full I've traveled I've traveled each And every highway And more Much more than this I did it my way You were able to I was told That's true I didn't know And I Of which I And I I Dass see When Pray Pardon You I Applaus Applaus Yes, it was my way Applaus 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 Untertitelung des ZDF, 2020